Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Mario Kart mit dem guten Manu. Hallo, das bin ich. Also, der Manuel. Mit allen Fahrzeugen, vier Rennen gegen KI. Und er ist der Manuel. Im Bananencup, oder? Im Bananencup. Ja, er ist der Manuel und ich bin der Manuel, also verwechseln Sie uns nicht. Genau. Ich verstehe die Frage nicht. Ja, ne, um was geht's denn überhaupt? Aber mir ist's auch wurscht. Bist du vorn gesessen, oder wie? Sitz immer vorn. Ach so. Na ja. Roy, das Rohr. Oh. Wo ist Roy? Ah, da ist Roy. Der passt zu mir. Was ist mit dir? Roy, das Rohr. Der passt zu mir. Oh. Ich verliere mit meinem unnötigen Drift, da war so viel Zeit. Ja. Ah, da im Mittelfeld, du kriegst so auf die Schnauze, das ist der Wahnsinn. Ich hab drei Bananen um mich um und die Grüne trifft mich. Alles ist möglich. Du kriegst doch Freus. Was für eine? Okay, hier. Roy, das Rohr. Roy, das Rohr. Da hat einer Banane über mich geworfen. Was auch. Der Roy hat mich beworfen, ich glaub, der mag mich nicht. Ah, du. Ich bin schon wieder in die scheiß Arschteil-Ding da drauf gefahren. In die ficken Arschteil-Ding. Okay. Da kommt etwas Blaues. Oh na! Das find ich gar nicht so töfte. Hey, Roy, geh weg! Alter. Mag dich nicht mehr. Boah, da schwirren zwei Gelbe um mich um. Grüne. Ich bin schon wieder. Mein Gott, Alter! Herrgott. Verfängst dich ein wenig. Alter, die scheiß tanzenden Pflanzen da um mich um, Alter. Da bin ich wie viel? Ich bin Siebter. Ah, ich hab den Roy abgewehrt. Roy, das räudige Mammut? Ja. Ha! Winner, winner, chicken dinner. Dritter. Ah! Schau dir, mein Mann Schokolade, das passt perfekt zum Roy, das Rohr. Manuel. Ja. Nix, ja. Was ist denn los? Der Roy. Der Roy, das Rohr. Was für ein Sack. Pornodarsteller. Was? Ein Pornodarsteller. Roy, das. Das ist ja der Witz dran. Ja, ich sag ja. Gar nicht mehr. Gib mir bitte aufhören. Ja, kein einziges Item. Oh ja, ja, Item gekriegt. Ja, Münzen. Hallo. Mein Name ist Manuel und ich bin neu hier. Er fährt unter Wasser. Scheiße, da oben. Er fährt unter Wasser, denkt sich nix. Es war jetzt schon wieder gut. Scheiße, da oben. War jetzt schon wieder gut, das hat mir schon wieder gefallen. Der hat mir schon wieder taugt, muss ich sagen. Ja, ja, ist recht. Is mi aa. Kreizweis aber bitte. Einfach unter Wasser, denkt sich nix Bös. Oi, oi, oi. Ah, ja. Ah, ich kann nimmer. Oh, jetzt wirft er mir Banane vor die Augen. Willst du eine Banane? Oh Gott. Ich hätte da eine Banane. Da kommt der Stern neben mir. Nein, ich hab gefailt gemacht, ich hab gefailt, ich hab voll gefailt. Ich hätt die blaue, ja, ja, kennt. Alter, ich bin Neunter! Ich hätt die blaue abheben kennt und ich hab's nicht geschafft. Weil ich hab so ein Abwehrteil gehabt. Alter, ich bin Neunter! Hallo, Mounty Maulwurf! Ich bin Erster! Ja! Ja! Ja. Bin Neunter. Die haben mir das Rennen durchlassen, das ist der Wahnsinn. Roy, das so. Der hat mich so richtig durchlassen. Do you know about Roy das Rohr? Wenn wir mit der Aufnahme fertig sind, bin ich fertig. Ah. Geht schon wieder. Da weiter. Wieso der Roy? Der Roy. Der wieder. So locker lässig mit der Sonnenbrenn und ich mit der gespritzten Lippen. Lässig. Der Roy ist immer lässig. Den hängt er immer runter. Ja, in Stapel. Deswegen hat er so eine Eierkiste als Auto. Ja, der Wahnsinn, die hängen alle bis am Boden. Ja, kein Item, das ist schlecht. Ja, schon wieder Münzen! Ja, besser Münzen wie gar nix, gell? Dann nemm ich lieber gar nix. Weiß ich wenigstens, dass der Fehler vorm Gerät liegt. Außer wie jetzt. Mann, du, wo fährst denn du überall hin? Ja, Ausflug. Timbuktistan. Timbuktistan. Ich bin Förster. Ja, lässt der Mann du wieder Förster durch mich. Durch die? Ja. What have you done? Weil ich den ersten ausgeschaltet hab. Den hab ich a Rodi aufgeworfen. Ach so. Na toll. Oder? Möglich. Der Roy kommt! Ja, Roy, geh her zu mir! Roy, das Roy ist immer der Lieber. Der ist bereit für die Schlachtung. Was für die Schlachtung? Jetzt hab ich mein Item weggeworfen, ich Trottel. Auf das hat er gewartet. Jetzt weg jetzt da von mir. Die Achte, das ist Roy, ich komme! Nein, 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 bleib hier hinten, bleib hier hinten. Blaue kommt. Na, mir hat's auch noch erwischt. Irgendwie ist gerade alles ziemlich knapp beieinander. Oh, Blutsack. Oh, leck mich in den Arsch. Hallo, Mandu. Hallo. Roy, das Rohr. Ey! Blutsack, was ist denn da jetzt los? Alles Krieg! Ich schorstel die ganze Zeit. Ich mag's nicht wissen. Mein Huben schorstelt. Da kommt der Blaue. Find ich gut. Ja. Hallo. Blutsack! Hallo, ich bin Erster! Ich bin Erster! Ich bin Erster! Ich bin Zwoater! Ah. Leck mi in Arsch. Was war denn das jetzt? Ich hab mich gar nimmer erkannt. Dass du mei Glick gfrissen hast, ha? Ich hab einfach nur noch Tasten gedrückt. Dass du mei Glick gfrissen hast, ha? Ich weiß auch nicht. Das is aus. Oh, Blut. Ein Durcheinander, brutal. Oh, Blut. Puh. Das is cool, das gefällt mir. Puh. Roy, das Rohr. Der Roy. Ich kann einfach nicht aus, wenn ich en Roy totsteh seh, dann is Roy das Rohr. Und wenn ich auf mei Matschkerl naschau mit die dicken Lippen, dann, naja. Bist du en Roy sei Freundin oder was? Ja, freilich. Ach so. Und ich? Ich schau aus wie ein Zuhälter. Ja, genau. Dann haben wir's eh schon beieinander. Jetzt nimm dir mal das Item, Wichsau. Freilich krieg ich die Rodi auch noch. Roy? Was, Roy? Der mobbt mich. Aber ich mobb zurück. Ah. Okay, das ist jetzt Hausl. Ja? Warum fährst du schon wieder so weit vorn? Weil ich der Zweitbeste fahre, du bist, weil der Beste bist du. Warum kommt da Blaue? Nur für dich. Okay. Da freu ich mich aber. Ja, ja. Hey Roy, geh weg da! Tschüss, Roy! Ja, en Roy zusammenghaut, war das gut? Na. Nicht? Na. Warum nicht? Weil das so. So. Ah! Wir haben die Bomben geworfen. Entschuldigung. Die war perfekt. Die war delicious, Manuel. Nein, oh, komm schon! Ah. Ich bin First, Fünfter. Roy, hör dei Scheiß auf. Heute wird nicht scharf geschossen. Ach komm, als ob. Die elendige Missgurken. Da kommt der Blaue. Die Blaue, die erwischt mich nimmer. Jo. Die nicht. Kurz vorm Ziel. Kurz vorm Ziel. Ja! Jetzt nur Vorsprung rausgefahren, Alter. Na! Na, wo kommen die ganzen Fahrer her? Ich bin Vierter. Gewonnen hast trotzdem. Hey, aber knapp, du. Ich kann pupsen. Ah. Was du nicht alles kannst. So, ich bin jetzt durch. Wir können jetzt aufhören, das war's. Gut, das heißt, ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch genauso viel Spaß gemacht wie uns. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Bis dahin, arrivederci und ciao.